Hallo Minecraft-Freunde, Minecraft-Suchtis und nicht Minecraft-Suchtis. Und herzlich willkommen zurück zur nächsten Folge von Minecraft: Eine Reise ans Ende von der Welt. Heute mit dabei ist der Krigi. Hallo. Hoi. Ich Und bin ja, Krigi. Wir sind ja hier, habe ich aufgehört. Und ja, wir haben jetzt noch ein bisschen Probleme gehabt mit auf den Server zu joinen. Und seitdem bin ich noch ein bisschen gestorben, bin da irgendwo runtergefallen. Und das sollte jetzt hoffentlich noch meine Sachen sein. Wenn möglich. Fuck. Ah, es klappt. Es überlebt. Sind meine Sachen da unten? Ja, ich hasse. Gut. Hast du genug Material zum Raufkommen? Nein. Ich noch ein halbes Leben und ich höre Monster. Yes! Ich schiesse ein bisschen Erde runter. Ah, bitte. Hier. Oh Scheiße, das ist Das so etwas das anderes. ist schon. Oh Mann. Und die Musik ist laut. Hier. Yeah. Ja, rechtsklick, hä? So. Hier. Yes. Yes. Risky Jumps. Und wir brauchen ein Bett für dich. Also für dich. Ich heiß. Also für mich, für dich. Stirb, du Schaf! Stirb, stirb. Yes, ich hab schon mal Wolle. Hast du erwähnt, dass ich ein halbes Herz habe? Ja. Der hat es vielleicht Schaf. Magst du mir echt mein Schwert geben? Zumindest. Hier. Danke. Oh yes. Schaf. Ah, ich will niemand will säckeln. Oh, noch ein drittes Schaf, du kannst schlafen. Du kannst schon anfangen, ein Häuschen bauen. Ums Erde. Ah, sogar eine Schaufel. Oh, stirb, du Schaf. Yes. Jetzt brauche ich noch Holz. Give me that dirt. Give me that dirt. Hast du schon eine Werkbank? Ja. Gut. Könntest du mir Sachen irgendwo herstellen? Eine Buckley-Box, Mensch. Eine Buckley-Box. Ah, hier. Oh ja, shit. Das waren noch Zeiten gewesen. Minecraft Beta Zeiten. So. Oh ja, das Bett. Oh, schön machst du das. Ja. Ich mache noch Türen sonst. Wenn das schon geht. Ah, eine Kuhhilfe. Oh Gott, eine Spinnele. Oh. Nein. So. Stirb, du Kuh. Oh yes. Ah, nochmal Leder. Oh nein, Skelett. Ich beschütze dich. Wo ist es? Ah, okay. Es tötet, aber es kommt noch eins. Oh. Jawohl. Lebst du noch? Ja. Wird das Leben wieder aufgefüllt beim Schlafen? Ah, das könnte noch sein. Das wäre noch recht gäbig. Still, da muss ich schon mal mein Bett her. So. Oh Gott, einfach überall Monster. So. Tschüss. So. Ich warte dir, gell? Ah, du wartest. Gut. Ah, ich komme. Close the door. Honey. Und. Ja! Nope. Wir haben es geschafft. Ja, aber ich habe kein Leben bekommen. Oh Mann. Ich nehme mal dein Bett hier mit. Hä? Ja. Und baue da mal noch die Tür und die Buckley-Box ab. Boxy. Haben wir Also, das Skelett wir gehört? brauchen Essen. Ja, dort hat das Skelett ist gerade gestorben. Du Schaf stirbst. Und es waren auch noch Zeiten gewesen, wenn man F3 drückt, dann haben Tiere haben die Ja, genau. Zahl oben dran. So, mal ein bisschen Minecraft In-Game Sound. Ich tat es! Ah. Ich guck Oh mal. Gott. Oh, gar nicht gedroppt. Picking Flowers. Droppen Kühe überhaupt schon Fleisch? Ich glaube im Fall nicht. Und bis jetzt habe ich nur Leder bekommen. Okay, nur Leder. Ah, müssen wir in die Richtung? Ja, wir müssen in die Richtung, aber da unten hat es einen Creeper. So. Boah. Wo bist Zum Glück. Du? Ah ja, und vielleicht sollten wir dir auch mal ein Schwert machen. Hä, so. So unterwegs dann mal, wenn es uns wieder ein Creeper bisschen besser. folgt dir, gell? Nur so. Oh, Das Vorwarn. Danke. Ups. Ah ja. Blocken kann man noch nicht mit dem Schwert. Ah. Ah, den habe ich schon fast nicht mehr so gespielt. Oh, du weißt noch. Hey, die Creepers spawnen ja am Tag. Oh wow. Oh. So richtig asozial einfach. Oh. Kommst Gar nicht in die Hölle. Aha. Oh, ich hab Schwein gefunden. Yes. Komm daher. Schwein. Ja, es hat sogar zwei gedroppt. Hast du nicht können regenerieren? Mit dem Äpfel. Vielleicht hat es dann schon Äpfel gegeben. Oh, ich hab ganz viel Fleisch. Aber ich weiß nicht, wo du bist. Hast du meine Mutter gerade gehört? Nein. Ah. Stimmt. Ich habe mich verlaufen. Chillig. Du bist noch gut talent als Schaf. Bitte Schaf. Ja. Oh nein, mein Schwert ist kaputt gegangen. Hey, wo bist du? Im Wald. Ja, well. Da auch. Nein. Nicht? Ich bin so wie Schäfli. Bist richtig zwei weitergelaufen. Ja. Gut, ich komme. Es ist dann Ich so sehe dich. offenes Meer. Okay. Ah, ich sehe. Hey, hey, hey. Ja, ganz viel Fleisch. Sweet. Oh, hier, Fleisch. Gib mir Ah. Hier, hier und hier. Das ist alles Fleisch, was ich habe. Merci. Wie hält es? Eineinhalb. Nicht so viel, glaube ich. Eineinhalb. Wir sollten es kochen. Bist du wieder voll? Hm, es geht. Aber es langt auch. Gut, also. Warte, wir nehmen hier noch Holz mit, dann können wir uns Böttli machen, sind wir schneller. Wir machen eine Bötli-Bank. Eine Backli-Box. Backli-Box. Ah, du kannst dir schon ein bisschen Steine abbauen für ein Schwert. Oder für zwei Schwerter, Oh, gell? Schneebau. Zwei Schwert wären nice, aber meins ist kaputt. Okay. Dann baue ich anfangen. So ein Holz an. Kohle. Oh yes. Sweet. Auch gut mitnehmen, gell? Eins. Was? Eine Kohle? Eine Kohle. Oh Mann. Ah, nein, So. Zwei. Oh ja, zum Glück habe ich meinen Timer gestellt. Nicht. Nicht. Aber so lange sind wir noch nicht am Aufnehmen. Nein. Gut, ich habe also schon mal zwei Bötli. Ah, ich habe schon zwei Bötli gemacht. Ah, du hast schon zwei Bötli gemacht? Ja. Was? Jetzt haben wir für jeden zwei Bötli. Das ist schon gut. Tada. Ich finde dein Skin cool. Ja. Das ist mein erster und einziger Skin. Ja. Ja. Cool. Das Derpy Sheep. Das Derpy Sheep. Ich bin ein Schildkröte. Ah, mit einem Mit einem Zelda-Schild. Zelda-Schild. Ah, warte, ich gebe dir mal noch dein Bett. Ah, okay. So. Ja, Bot. Oh Mann. Ah, Wo? das Boot steuern ist noch viel anders. Komm, wir gehen ein bisschen links. So. Es sieht so zu viel aus einfach. Wie der Ruder ist. Ja. Hey, nein, das Boot. Oh Das ist Gott. verdammt schlimm. Ja, jetzt ist sie aber am besten bis jetzt. Jetzt tust du eigentlich mit schauen, dort wo du her, Her, oh fuck. Dort, wo du her schaust, du steuern. Bam! Und du kannst eben dann auch noch so mit A und D kannst du dann noch so die Feinsteuerung machen. So. Also Ist noch jetzt easy. Oder im Ja, Neuen? Jetzt im Moment. Aha. Aber warte, ich nehme mal noch mehr Wolle mit. Ich hätte ja gesagt. Ah, die Man geben nur Federn. Man weiss ja nie, wie viel Betten sie noch muss machen. Wir wissen ja nicht, wie viele Federn das wir noch brauchen. Da oben ist noch ein Schweinchen. Got it. Zwei Pork. Yes. Darf ich eins? Ja. Das andere ist ja gut. Danke. Bist du nicht voll? Ah, du hast Das gar jetzt nicht genommen. gegeben. Bist Nein, du jetzt ich hab voll? noch zwei Herzen. Ah, okay. Ja, Jesus, jetzt bin ich nämlich voll. Also, Ah, wo man noch so gemütlich einfach so durch die Welt ist gelaufen. Vor allem die Weltengenerierung ist riesig geil. Ja. Finde ich. Ja, solche Welten gibt es nicht mehr. Da einfach mal so ein bisschen Hocker, so halb abgeschnitten irgendwie. Oh yes. Woo! Ja, das hast du schon gesehen. Super. Das wäre wirklich so. Wir haben ja noch ein Boot. So. Ah, wieso tut es immer so blöd her? Sicher schneller, wenn ich drum rumlaufe. Nicht. Das Boot ist schneller, habe ich herausgefunden. In der letzten Folge. Ah, okay. Hab ich nicht Ah ja. ganz geschaut. Ah ja. Und noch sorry, dass ich es verkackt habe mit den Soundeinstellungen. Ich glaube, ich tue diesmal gar keinen Sound dazu. Weil sonst hört man mich nicht. Also Nein. kann sie selber halt Hintergrund-Sound machen. Genau. Geht einfach auf DJ Rock und dann tut er es einfach dort selber noch hinten dran. Nein, ich habe es auch einfach nur beim ersten Lied angepasst. Ja. Dort war es noch gut gewesen. Stirb. Zwei einsame Wanderer. Jagd auf Säule. Ja. Am grössten Teil. Die laufen noch nicht so weg. Das ist noch Gell? geil. Das habe ich mir auch schon gedacht. Stirb. Wir haben nichts Oh bekommen. yes. Ah, hier. Hinter dir. Jetzt bin ich fast voll. Bambu. Noch mehr Bambu. Bambus. Ah ja, kein Boot mehr. Eben, siehst du? Ah, warte, kann man sich noch immer noch so wegstossen? Warte, bleib schnell stehen. Was sagst du? Oh ja, man kann noch nicht also durch eine andere Person laufen. Was, kann man das jetzt? Ja, Das ist ja verdammt blöd. wieso? Ja, da kannst du ihm nicht vom Zeug nutzen. Also, jetzt stell dir einen Server vor. So 5000 Leute drauf. Ja. Alle wollen in den gleichen Spielmodus. Das wird gar Ja, nicht gehen. So, und jetzt ein riesen Jump. Und nochmal. Jump dran. Oh Mann. Nab. Nubato. Oh, schon gleich können wir uns Lederrüstung machen. Also ja, du. Ja, noch eins. Brauchst du noch Fleisch? Stacken sich die wenigstens. Oh, es wird Nacht. Bettli setzen. Und Häusli bauen. Ich hole mir mal eine Schaufel. Ich hoffe, wir verlieren die Bettli mal, dass wir dann müssen durch die Nacht durchlaufen. Ja, Das ist noch viel lustiger. Genau. Ah nein, ah, du hast noch eine Tür, gell? Ja, die habe ich dabei. Gut. So, jetzt haben wir mal ein bisschen Cobbles. Du hast mir ja meine schöne Ausrüstung geklaut. Scheisse, ich hab's gemerkt. Ah, spielt eh nicht so eine Rolle. Mach ich einfach neu. So. Schaufel, jetzt noch eine Axt. So, jetzt bin ich wieder raus. Jetzt kann ich auch mal helfen, Erde sammeln. Ah, jetzt sind sie eigentlich praktisch schon fertig. Das ist gut. Wo ist der Eingang? Ah, da. Gut. Yeah. Good night. Oh Gott, Zombie. Skelett. Hallo. Oh Gott. Stimmt. Ja, aber. Wow. Oh. Wow. Was? Hä? Was? Ah, man kann die Türen noch so mit Linksklick auftun. Nicht zu viel. Zweiter Versuch. Oh Mann. Wieder. Oh Gott. Alter. Wieso? Das Häuschen soll doch sicher sein. Es kann sicher dort spawnen. Ja, wir haben es geschafft. Oh Gott. Oh. Oh. Excuse me, Oh sir. Mann, ich hatte voll Herz gehabt, jetzt habe ich nicht mehr so viel Herz. Okay, man kann die Türen noch mit Linksklick auftun, chillig. Also, gut, dann würde ich mal sagen, das wär's gewesen für diese Folge. Wenn es euch hat gefallen, dann könnt ihr eine positive Bewertung geben. Wenn euch meine Videos schon gefallen, dann dürft ihr mir auch so gerne ein Abo dalassen. Falls euch etwas nicht gefällt oder falls ihr sonst etwas möchtet bemerken, bewerten, dann schreibt doch einen Kommentar und ja. Und ja. Ja. Clay! Clay! Das wär's gewesen. Tschüss zusammen. Tschüss, bis dann.